Mias Besuch auf dem Bauernhof. Mia ist 19 Jahre alt und lebt in der Stadt. Eines Tages telefoniert sie mit ihrem Onkel Paul, der einen Bauernhof besitzt. Er sagt: „Komm doch für eine Woche zu mir aufs Land." Mia überlegt kurz und antwortet: „Ja, warum nicht? Ich brauche eine Pause vom Stadtleben." Sie packt ihre Tasche, ein paar Klamotten, Gummistiefel, einen warmen Pullover. Sie ist schon neugierig auf das Landleben, denn sie war noch nie länger als einen Tag auf dem Bauernhof. Am nächsten Morgen nimmt Mia den Zug in Richtung Dorf. Während der Fahrt sieht sie aus dem Fenster grüne Wiesen, Kühe und Traktoren. Sie freut sich auf die Ruhe. Ihr Onkel holt sie am kleinen Bahnhof ab und fährt mit einem alten Land Rover zum Hof. Dort angekommen, sieht sie das große Wohnhaus aus Backstein und einen Stall, in dem Kühe stehen. Ein Hund bellt, Hühner laufen umher. Mia lacht. „Das ist ja wie im Film!" Onkel Paul zeigt Mia ihr Zimmer unter dem Dach. Es ist einfach eingerichtet, mit einem Holzbett und einem Fenster, durch das man weit über die Felder schauen kann. Mia stellt ihre Tasche ab und atmet die frische Landluft ein. Später hilft sie noch kurz in der Küche. Tante Clara, die Ehefrau von Onkel Paul, macht gerade einen Apfelkuchen. Der Duft ist köstlich. Mia denkt: „Hier geht alles so gemütlich zu. Genau das brauche ich." Am ersten Tag steht Mia noch spät auf. Doch da hört sie das Krähen eines Hahns und das Schnauben der Kühe. Es ist 5:30 am Morgen, aber schon viel Lärm auf dem Hof. Ein bisschen verschlafen geht sie ins Bad. Onkel Paul klopft an ihre Tür und ruft: „Guten Morgen, wenn du mit mir in den Stall willst, solltest du jetzt aufstehen." Mia lächelt und ist ein wenig nervös. Sie wollte schon immer wissen, wie das Melken von Kühen funktioniert. Sie zieht die Gummistiefel an und folgt Onkel Paul zum Stall. Es riecht nach Stroh und Milch. Die Kühe schauen sie mit großen Augen an. Mia darf einer Kuh vorsichtig über den Kopf streichen. Onkel Paul zeigt ihr, wie man melkt. Erst mit der Hand, dann erklärt er die Melkmaschine. Mia staunt, wie viel Technik dahinter steckt. Sie lernt, dass jede Kuh einen Namen hat und unterschiedlich viel Milch gibt. Plötzlich wird eine Kuh unruhig und tritt gegen einen Eimer. Das Wasser spritzt und Mia wird nass. Sie schreit kurz vor Schreck, aber Onkel Paul lacht. „Das passiert mal. Keine Sorge, du lernst es schon." Am Ende der Stallarbeit ist Mia müde, aber sie fühlt eine Zufriedenheit. Sie hat zum ersten Mal in ihrem Leben Kühe gemolken und fühlt sich dem Landleben plötzlich sehr nah. Nach getaner Arbeit gibt es ein großes Frühstück in der Bauernküche. Tante Clara hat frische Brötchen vom Dorfbäcker, hausgemachte Marmelade und natürlich Milch vom Hof. Mia genießt jedes bisschen. Sie sitzt mit Onkel Paul, Tante Clara und ihrem Cousin Leo am Tisch. Es wird viel gelacht. Leo, der 15 ist, erzählt von seiner Schule im Nachbarort. Mia entspannt sich und vergisst den Stress aus der Stadt. Nach dem Frühstück möchte Onkel Paul die Felder kontrollieren, denn der Weizen steht kurz vor der Ernte. Mia fährt auf dem Traktor mit. Sie findet es aufregend, so hoch zu sitzen und die Landschaft zu überblicken. Die Sonne scheint, ein leichter Wind weht. Auf dem Feld zeigen sich einige Wildblumen zwischen den Getreidehalm. Onkel Paul erklärt ihr, welche Schädlinge man fürchten muss, wie man den Boden pflegt und warum Fruchtfolge wichtig ist. Nach dem Mittagessen legt Onkel Paul sich kurz aufs Sofa. Eine Mittagspause. Mia geht mit einem Buch in den Garten. Sie liebt die Stille, nur das Summen der Bienen und das Rascheln der Blätter im Wind. Tante Clara backt heute wieder einen Kuchen, diesmal einen Pflaumenkuchen. Die ganze Küche duftet. Mia hilft beim Schneiden der Pflaumen. Danach probiert sie den rohen Teig und fühlt sich wie ein Kind. Am späten Nachmittag zeigt Leo ihr das Hühnergehege.
Sie darf die Hühner füttern. Dabei picken sie ihr fast aus der Hand, so hungrig sind sie. Ein Hahn läuft stolz herum und kräht. Mia staunt, wie flauschig einige Hühner sind. Tante Clara holt täglich frische Eier. Mia darf ein Ei in der Hand halten und merkt, dass es noch ganz warm ist. »Das ist verrückt, so etwas hatte ich nie erlebt«, sagt sie lachend. Auf dem Hof gibt es auch einen Hund namens Benny. Er ist ein brauner Mischling und sehr verspielt. Mia entscheidet, einen kleinen Spaziergang mit ihm zu machen. Sie gehen einen Feldweg entlang, vorbei an Apfelbäumen. Benny schnuppert überall, jagt ein paar Vögel auf und wedelt vor Freude mit dem Schwanz. Mia fühlt sich glücklich und unbeschwert. Gegen Abend begleitet sie Onkel Paul erneut zu den Feldern, um einen Check zu machen. Der Himmel ist orange-rot, die Sonne steht tief. Mia macht Fotos mit ihrem Handy, weil sie diesen Moment festhalten möchte. Die Grillen zirpen. Aus der Ferne hört man ein Traktorreifen knirschen. »Es ist wunderschön hier«, flüstert Mia. Onkel Paul nickt. Manchmal unterschätzen die Leute das Landleben, aber es hat seine eigene Magie. Am Wochenende machen die Nachbarn ein kleines Lagerfeuer in ihrem Garten. Sie laden Mia und ihre Verwandten ein. Es gibt Würstchen, Stockbrot und Gitarrenmusik. Mia lernt viele Leute aus dem Dorf kennen. Alle sind freundlich. Sie sprechen über die Ernte, das Wetter und Neuigkeiten in der Region. Für Mia ist es faszinierend, diese Gemeinschaft zu erleben. Am nächsten Morgen ist Markttag im Dorf. Tante Clara hat einen kleinen Stand, wo sie Marmelade, Eier und ein paar Gemüseprodukte verkauft. Mia hilft ihr beim Aufbau. Es kommen viele Dorfbewohner vorbei, kaufen frische Lebensmittel. Mia probiert regionale Käsesorten, eine bayerische Weißwurst und entdeckt alte Hausrezepte. Sie spürt das Leben eines Dorfmarkts ganz intensiv. Plötzlich zieht ein Gewitter auf. Es regnet heftig, der Boden wird matschig. Mia und Tante Clara retten ihre Ware unter ein Zelt. Der Wind pfeift und manche Kunden rennen ins Auto. Nach einer Stunde ist der Spuk vorbei. Die Luft ist frisch, die Sonne scheint wieder. Mia sieht, wie schnell das Wetter hier wechseln kann. Trotzdem war es ein guter Verkaufstag. Zur Feier des Tages gehen Onkel Paul und Tante Clara mit Mia in eine kleine Dorfkneipe. Dort gibt es deftiges Essen, Schnitzel, Kartoffelsalat und ein Bier. Mia probiert ein kleines Bierchen und findet es lecker. Die Atmosphäre ist urig, Menschen lachen, ein Hund sitzt unter einem Tisch. Mia fühlt sich, als wäre sie in einer anderen Welt, weit weg von der lauten Stadt. Nach einigen Tagen merkt Mia, dass ihre Woche bald vorbei ist. Sie ist ein bisschen traurig, denn sie liebt inzwischen das Landleben. Onkel Paul fragt, ob sie nicht öfter kommen möchte. Mia überlegt ernsthaft, das zu tun. Sie ruft ihre Eltern in der Stadt an und berichtet von ihren Erlebnissen. Sie spürt, wie sehr sie sich in dieser kurzen Zeit verändert hat, entspannter, geerdeter. Am vorletzten Tag geht sie noch einmal in den Stall, melkt eine Kuh, mit Onkel Pauls Hilfe, und sammelt Eier bei den Hühnern. Benny, der Hund, tollt freudig um sie herum. Mia nimmt sich Zeit, jedes Tier noch einmal zu streicheln. Die Kuh Bertha, die Katze Lucy, die Hühner. Sie macht Fotos fürs Erinnerungsalbum. Abends zünden sie am Hof noch einmal ein kleines Feuer an. Leo erzählt Witze, Tante Clara macht Stockbrot. Mia hat Gitarre mitgebracht und spielt ein paar Akkorde, obwohl sie nicht perfekt ist. Alle sind stolz auf sie. Der Himmel ist klar, man sieht die Sterne. Mia atmet tief ein und speichert diesen Moment in ihrem Herzen. Am nächsten Morgen bringt Onkel Paul sie zum Bahnhof. Mia umarmt alle herzlich, sogar Benny kommt angelaufen. Sie verspricht, ich komme wieder, ganz bestimmt. Im Zug nach Hause schaut sie sich die Fotos an. Sie fühlt große Dankbarkeit für diese Woche.
Sie hat gelernt, wie viel Arbeit ein Bauernhof bedeutet, aber auch, wie schön es ist, mitten in der Natur zu leben.